Oh, ich hab was gesehen, warte dann. Fert, wartet. Achtung, Achtung, Chet. Oh mein Gott. Ich hab noch nicht gesehen. Meine Mutter gefunden hat. Okay. War einfach in das Bett gefallen. Krass. Achtung. So, Freunde, was geht? Wie geht's? Wie steht's? Falls ihr euch fragt, warum ich nicht live bin. Achtung. Da wird euch bald was Großes geleakt. Und das kann wirklich explodieren. Da geht's auch um Krieg. Hä? Es wird Krieg erklärt. Was? Es wird einer Marke den Krieg erklärt. Und wir wollen den Markt übernehmen. Also seid gespannt, wartet ab. Ich bin jetzt damit noch ein bisschen beschäftigt. Und noch ein bisschen was zu tun. Und bald wird alles geleakt. Und dann kriegt ihr das mit. Okay, ich glaub, ich glaub, es ist trotzdem... Und nebenbei hab ich tatsächlich auch mal was anderes zu tun mit dem Notar. Es ist trotzdem funny, glaub ich, das jetzt sich reinzuziehen. Für die Vorgeschichte, pass auf. Das würd ich jetzt auch noch schnell... Oder für den Twist gleich, pass auf. ...drei zu handeln. Aber jetzt erstmal vollen Fokus, volle Power. Heute noch auf das nächste kommende Projekt. Und dann bin ich wieder ganz normal live. Leute, ich hab gesehen, dass Stegi... Stegi... Der schaut sich die Lade... Ich kann die, das ist so lustig. Der Chat auch tuttern. Also muss ich ehrlich sagen, liebe Grüße an Stegi. Dein Chat ist auch echt krankgeil. Der ist ja mega lustig. Jawohl! Ich war bei Dilara hier im Stream. Hab reingesubt. Dann ging der Chat und noch breit weg, breit weg. Wie ist das? Dann hieß das Stegi, Stegi, Stegi. Dann Stegi und ich haben vereinbart, eins gegen eins. Um die Hand der jungen Holden Maid. Dilara, mein... Oh nein! Oh nein! Ich glaub... Nein, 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 das war ein Gag. Das war ein Gag. Das war ein Gag. Oh, das war ein Gag. Oh, shit! Fuck! Breitenberg. Dass er for real, oh Gott, einfach dieses TikTok macht. Oh mein Gott, Breitenberg. Äh, dieses Video macht. Breitenberg war über funny. Du gehst vor Kevin drauf. Ich geh halt wirklich vor Kevin drauf. Ich gehe vor Kevin drauf. Oh mein Gott!